Ich bitte Sie öffentlich zu bekunden, dass Sie zu dieser christlichen Ehe entschlossen sind. Pascal, ich frage Sie, sind Sie hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung und aus freiem Entschluss mit Ihrer Braut Nicole den Bund der Ehe zu schließen? Ja. Wollen Sie Ihre Frau lieben und achten und ihr die Treue halten, alle Tage Ihres Lebens? Ja. Nicole, ich frage auch Sie, sind Sie hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung und aus freiem Entschluss mit Ihrem Bräutigam Pascal den Bund der Ehe zu schließen? Ja. Wollen Sie Ihren Mann lieben und achten und ihm die Treue halten, alle Tage seines Lebens? Ja. Sind Sie beide bereit, als christliche Eheleute mit Verantwortung in der Kirche und in der Welt zu übernehmen? Ja. Sie sind also beide zur christlichen Ehe bereit. Bevor Sie den Bund der Ehe schließen, werden die Ringe gesegnet. Treuer Gott, du hast mit uns Menschen einen unauflöslichen Bund geschlossen. Segne diese Ringe und verbinde die beiden, die sie tragen, in Liebe und Treue. So schließen Sie jetzt vor Gott und vor der Kirche den Bund der Ehe, indem Sie das Vermählungswort sprechen. Vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Ich verspreche dir die Treue in guten und bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, bis der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren alle Tage meines Lebens. Trag diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes.
Pascal, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meinen Mann. Ich verspreche dir die Treue im guten und schlechten Fall. In Gesundheit und Krankheit, bis dass der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben und achten und ehren alle meine Tage. Trage diesen Ring als Zeichen meiner Liebe und Treue im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gott, der Herr, hat sie als Mann und Frau verbunden. Im Namen Gottes und seiner Kirche bestätige ich den Ehebund, den sie geschlossen haben. Sie aber, die Trauzeugen, und alle, die hier zugegen sind, nehme ich zu Zeugen dieses heiligen Bundes. Lieber Pascal, wir sind heute hier, um einen der schönsten Momente in eurem Leben mit euch zu feiern. Das erste Mal habt ihr euch gesehen an der Geburtstagsfeier von Larissa. Nicole als meine Freundin und Pascal schon als meinen Schwager. Ich kann mich noch gut daran erinnern, wie du, Nicole, direkt Feuer und Flammen geblieben warst. Ach, was warst du eben so toll. Und Pascal wusste nicht so recht, wie ihm geschieht. Doch dann kam die Überlegung zu mir, da muss doch irgendwas zu machen sein zwischen den beiden, dass wir zusammenkommen. Eure Liebe ist von Tag zu Tag gewachsen, dass ihr beide den Entschluss gefasst habt, zusammenzuziehen. Und der erste Schritt in euer gemeinsames Leben zu gehen. Und so entstand auch Liebe Leben. Und zwar eure bezaubernde Tochter Leben. Die Monate vergingen und Leonie ist mittlerweile zu einer kleinen jungen Dame herangewachsen. Und eure Liebe ist immer noch gespannt. Und so habt ihr euch entschlossen, eurer Liebe ein neues Zeichen zu setzen und somit heute hier vor Gott den Bund der Ehe einzugehen. Doch eure Liebe wächst weiter und weiter und somit habt ihr euch entschlossen, noch einmal auf Liebe leben lassen, entstehen zu lassen. Und ich, sprich wir, dürfen uns glücklich schätzen, eure schönsten Momente in eurem Leben mit euch teilen zu dürfen. Und dafür danken wir euch von Herzen. Wir bitten dich, beschütze Nicole und Pascal auf ihrem gemeinsamen Lebensweg, dass sie glücklich und zufrieden ihr gemeinsames Leben meistern. Wir bitten dich, lass Liebe zueinander niemals als selbstverständlich hingehen, sondern als Aufgabe und Geschenk. Verweise auf uns, dass wir heute dein Feuer und Schenken in dein Leben. Wir bitten für Nicole und Pascal, dass sie einander so akzeptieren, wie sie sind und ihre Eigenheiten als Belebung des Alltags erkennen. Wir bitten für Nicole und Pascal, dass sie in der goldenen Mittelweg auf der Suche nach beruflicher, privater und familiärer Erfüllung gelingen. Wir bitten dich, Erhörung. Trauben als Symbol der Treue und der Liebe obendrein sollen euch in eurer Ehe stets als Bild vor Augen sein. Möget ihr wie diese Trauben euren Weg gemeinsam gehen und in allen Lebenslagen immer zueinander stehen. Thank you.
to live with you. Ha ha ha!